Hallo Leute und willkommen auf meinem Kanal. Mein Name ist Arthur. Ihr seid auf meinem Kanal Mein Weg zu Uhu. Heute erwartet euch was richtig Cooles. Und zwar, es hat was mit dem Baba aller Babas zu tun. Xatar, wer kennt ihn nicht? Ich bin schon lange Fan von ihm. Und zwar, es geht einmal um Köftespieß. Halal natürlich. Und es geht um die Falafeln, vegan natürlich, von ihm. Hier ist der Beweis, Falafel und Köftespieß habe ich selber gekauft. Kurz zur Story, ich bin schon länger Fan von ihm. Es gibt so ein altes Lied, das zeige ich euch jetzt mal ganz kurz. So dann nichts, du hast nichts zu verlieren. Du gehörst nicht der Welt, die Welt gehört dir. Die Welt ist schwer, weil du sie trägst. Manchmal tut sie weh, jeder macht so gut wie es geht. Es sind krumme Dinge, die uns an die Summe. Ja, das Lied hat mich irgendwie inspiriert und seitdem habe ich ihn immer verfolgt. Ich habe sogar eine Box von ihm. Die Box hat er nach seinem Gefängnisaufenthalt veröffentlicht. Sogar mit Poster. Und ihr seht ja, die CD ist verschweißt. Ich habe es damals alles illegal gestreamt, gehört. Aber ich hatte die Box. Und wieso er im Gefängnis saß, er hat einen Goldtransporter überfallen. Und das fand ich als nices kleines Geschenk in der Box. Hat er so einen Goldzahn verschenkt. Natürlich kein echtes Gold. Jetzt weiter zur Story. In diesem Gefängnis, als er dort war, hat ihn eine Reporterin besucht und hat ihn gefragt, was er so gern machen möchte. Und dabei ist das krasse Meme entstanden. Ich blende es euch jetzt ein. Was ist das Erste, was du machst, wenn du rauskommst? Das allererste, ich glaube, ich gebe mir einen Köftespieß, weißt du? So einen schönen Köftespieß. Und genau, wegen diesem Meme wurde das dann wirklich und Xatar hat dann den Köftespieß rausgebracht. Ich habe ihn im Kaufland gekauft. Ich glaube 4,99 € die Packung. Das Fleisch ist vom Rind, 300 Gramm, das heißt pro Spieß 50 Gramm. Die Verpackung sieht super aus. Und hier seht ihr es, hier steht It was all a meme, angelehnt wahrscheinlich an It was all a dream. Ja, die Verpackung ist hochwertig, schön designt, in schwarz, rot, weiß, grün. Ja, was soll ich sagen? Das Rindfleisch, halal, perfekt. Das Einzige, was ich jetzt schon vorab sagen kann, oder kommt mal her, ich zeige euch was. Mach mal die Verpackung auf. Seht ihr? Das Fleisch ist einfach so in der Verpackung, jetzt nicht nochmal in der Plastikfolie. Warum? Und zwar, man ist im Einkaufsladen, man kauft es natürlich, dann geht man noch weiter einkaufen, macht da einen Stopp, macht da einen Stopp. Und dann finde ich es ein bisschen blöd, wenn dann das Fleisch am Papier klebt. Deshalb wäre vielleicht eine Folie noch ganz gut. Aber ich meine, er macht es ja auch zum ersten Mal und wird er bestimmt beim nächsten Mal verbessern. Ansonsten, ich hole jetzt mal einen Spieß raus. Seht ihr, genau das meine ich. Jetzt hängt der Papier fest. Unglücklich gelöst, aber ja, so ist es. Ansonsten, der Spieß wirkt kompakt. Ja, vielleicht 5 bis 10 Zentimeter groß. Ja, 10 nicht. Wie auch immer. So. Seriously, what the fuck are you doing? Ich werde das jetzt zubereiten. Es sind 6 Stück. Und ihr seid live dabei, wie ich das esse oder beziehungsweise zubereite. Meine Meinung dazu euch sage. Und dann das Endergebnis und zum Schluss dann die Verköstigung. Im Teil 2 könnt ihr euch auf die Falafel freuen. Dies werde ich auch beurteilen und euch dann meine Meinung dazu sagen. So, Xatar und ich haben was Gemeinsames. Wir sind beide auf Diät. Er hat es schon fast geschafft und ich bin noch live dabei.
Eins muss man sagen, es kommt ein sehr angenehmer, würziger ja, Duft hoch, wenn man den Deckel aufmacht. Hört mal zu, wie das schön zieht. Hört sich geil an, gell? Wow. Kommt mächtig. Und das Schöne ist, die Holzspieße werden nicht heiß. Man kann sie locker und sicher wenden und es fühlt sich nicht irgendwie so lummelig an, sondern perfekt. Ich denke, wir sind gleich soweit und das schöne Köftespieß kann in den Ofen. So, jetzt noch eine Minute von der anderen Seite und dann kommt das gute Ding in den Ofen. Yes, wir holen das Essen raus. So, schaut mal her, hier ist das Prachtexemplar. Sieht sehr lecker aus. Und ich verköstige das jetzt mal. Oder? Es riecht sehr gut. Yes. Sehr saftig, intensiv vom Geschmack. Das Fleisch ist locker. Ich weiß jetzt nicht, was ich sagen soll, aber echt lecker. Surprise, motherfucker. Sogar so leicht scharf. Schmeckt mir, muss ich euch empfehlen, das auch zu probieren. Ich werde es mir jetzt schön anrichten mit Reis und Gemüse und dann kommt am Ende das Gesamtfazit. So, ich habe jetzt mir meinen Teller angerichtet. Wow. Gemüse, Falafel, Reis, Köftespieß. Und die Soße heißt Ikra. Ist meiner Mutter. Lob an sie. Die ist echt geil. So Freunde, mein Essen ist bereit. Ich habe übelst Kohldampf. Das schmeckt jetzt. Jetzt werde ich das genießen zusammen. Und dann nach dem Essen gibt es ein Fazit. Und jetzt würde ich sagen, verschwindet. Ich will alleine essen, ohne reden. Hallo Freunde, zurück nach dem Essen. Das Essen war super, hat mir sehr geschmeckt. Hier zu meiner ersten Bewertung. Köftespieß von Khatar Hawal Grill. Also wie schon erwähnt, mir hat es nicht gefallen, dass das Fleisch direkt so in der Verpackung drin ist. Und man hat es gleich gesehen, nach dem Einkaufen ist man nach Hause gefahren, das Fleisch ist leicht aufgetaut, wieder eingefroren. Papier ist da ein bisschen hängen geblieben am Fleisch. Das hat mir nicht gefallen. Vorschlag, einfach in eine Plastiktüte das machen. Vom Geschmack her sehr gut. Schön gewürzt. Hat meinen Geschmack total getroffen. Das Fleisch ist auch lecker. Was ich noch kritisieren würde vielleicht, aber das kann man jetzt auch nicht so sehen. Die Portionsgröße, da sind nur 300 Gramm drin. Ich als großer Kerl, 2 Päckle würde ich glaube ich so essen und ja, nichtsdestotrotz, gutes Produkt, kann ich jedem weiterempfehlen, finde ich jetzt auch nicht zu teuer. Vielen Dank dir, Khatar Baba Allah Babas.
für das gute Produkt und ich wünsche euch einen schönen Tag und schaut euch den zweiten Teil über die Falafeln an.